Wenn Sie mir Ihre Bemerkung gestatten haben, Chief Inspektor, Sie sehen abärmlich aus, wie von einem russischen Spätpanzer überrollt. Danke. Sie sind auch sehr sexy. Arschloch. Hör mal zu, Staubfädel. Das ist hier ernste Polizeiarbeit. Oh, hallo. Ich bin Inspektor Verilong. Das kann ich sehen, Herr Chief Inspektor. Arschloch. Na, was ist denn mit Ihnen los? Ich stehe auf einer Todesliste. Und das Einzige Nente, was mein Kollege bis jetzt zu mir gesagt hat, ist, hier, nehmen Sie meinen Kaffee, denn er schmeckt scheiße. Ha, sind Sie wehleidig? Ihnen fehlt das nötige Selbstvertrauen. Sie müssen nur an sich selbst glauben, dann können Sie die ganze Welt erobern. Das sagen Sie mal dem Chief Inspektor. Ungern. Ich hab jetzt zu tun. I've been looking for freedom. I've been looking so long. I've been looking for freedom. Still this earth goes on. I've been looking for freedom. Since I left my hometown. I've been looking for freedom Dinner can't be found I hate it down the track My baggage on my back I left the sea far behind Walking down that road Defense factor Was? Eis Gute, das ist die Treffel, sagen Sie mal, wo geht es denn hin auf Bitterfeld? Hallo, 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 Entschuldigung, wo geht es denn hin nach Bitterfeld? Tschüss, go Gris, go Gris, go Gris! Gute, das ist die Treffel, sagen Sie mal, wo geht es denn hin? Gute, das ist die Treffel, sagen Sie mal, wo geht es denn hin? Gute, das ist die Treffel, sagen Sie mal, wo geht es denn hin? Gute, das ist die Treffel, sagen Sie mal, wo geht es denn hin? Gute, das ist die Treffel, sagen Sie mal, wo geht es denn hin? Gute, das ist die Treffel, sagen Sie mal, wo geht es denn hin? Gute, das ist die Treffel, sagen Sie mal, wo geht es denn hin? Gute, das ist die Treffel, sagen Sie mal, wo geht es denn hin?